Where are you going? Promise or no promise, I can't stay here another minute. Oh, no, wait. Please. Please, wait. Ausschwemmen! Wir müssen ihn einkreisen! Ich kann ihn riechen. Er muss hier irgendwo sein. Just hold War still. hier. Aber wo ist er? If you hold still, it wouldn't hurt as much. You hadn't frightened me, I wouldn't have run away. Well, you shouldn't have been in the West Wing. Well, you should learn to control your temper. Stimmt's? Ja, stimmt. Now hold still. Mein Name ist Francis. This might sting a little. Freund oder Feind? Freund. By the way, Ewig Freund. thank you Ein Freund, for der saving vom my Himmel life. gefallen ist. Nicht vom Himmel. Ja, durchs Dachfenster. Auf der Flucht vor ein paar Verrückten der Claudandus-Sekte.